Angst besteht ja meistens aus einer Erfahrung, oder? Ich glaube, wenn man noch gar nicht, als Kind hat man ja keine Angst, oder? Man geht um, läuft weiter. Man hockt aufs Velo, fährt, geht um. Die Angst besteht erst, wenn man eine Erfahrung gemacht hat. Und darum ist eine Angst meistens ein Rückschluss von etwas, wo man einmal erlebt hat. Und durch das Erleben hat man halt jetzt Angst, dass es wieder so passiert. Und darum zögert sich dann das oft raus, aber man kann die Angst eigentlich mit einer einzigen neuen Situation bekämpfen, indem dass man eine neue Erfahrung macht. Und wenn man eine Angstsituation hat und eine neue Erfahrung macht, wo gut gelaufen ist, dann schwächt es die Angst. Aber wir haben so Angst, zum neue Erfahrungen zu machen, weil wir ja wissen, wir sind gescheitert, dass wir ja, das rauszögern und rauszögern und viele das Leben lang gar nicht erst anfangen, sich einreden, ja, bringt ja eh nichts, bist schon genug alt, was will ich mit 60 noch mein Leben ändern, was will ich mit 50 noch auf meine Ernährung schauen, eben alles ausreden, aber ja, man hat es halt schlussendlich einfach selber in der Hand oder eben nicht. Und genau, und da habe ich auch gemerkt, Angst ist immer auf eine vergangene Erfahrung und die kann man nur erneuern, indem dass man neue Erfahrungen macht. Und da hindern wir uns. Eben, das Kind geht um, steht auf, rennt weiter. Wir lassen uns gar nicht erst umkehren im Erwachsenenalter, oder? Wir sind umgekehrt und wollen nicht mehr umkehren. So, okay, wir sind umgekehrt, jetzt ist fertig, wir hören auf. Und 10 Jahre später macht man auch nichts anderes. Aber hat schon lange vergessen, dass vor 10 Jahren das Umkehren immer noch das Problem ist, dass man jetzt 10 Jahre nichts Neues macht. Und ja, es ist mega, oder ich erlebe es immer wieder. Aber es ist dann immer noch, wenn man es versteht, ist es nicht einfach gemacht, oder? Ich meine, ich merke es auch, oder? Es geht bei mir auf, ich verstehe es, aber ich muss es ja dann gleich auch machen. Die Angst, eben die neuen Erfahrungen machen, wie jetzt auch mit dem Live gehen, das ist auch, ich habe das Jahre rausgezögert, oder? Jetzt im Nachhinein ist es natürlich einfacher zum Erzählen, weil ich es jetzt gemacht habe und wieder merke, ja, das hätte ich eigentlich schon viel früher können. Und ja, aber so kann man den Leuten Mut zuschicken, oder? Dass man es einfach macht.